Gang im Schnee von Ernst Stadler Nun rieseln weiße Flocken unsere Schritte ein, Der Weidenstrich lässt fröstelnd letzte Farben sinken, Das Dunkel steigt vom Fluss, um den versprengte Lichter blinken, Mit Schnee und bleicher Stille weht die Nacht herein. Nun ist in samtnen Teppichen das Land verhüllt Und unsere Worte tasten auf und schwanken nieder Wie junge Vögel mit verängstetem Gefieder. Die Ebene ist grenzenlos mit Dämmerung gefüllt, Um graue Wolkenbündel blüht ein schwacher Schein, Er leuchtet unserem Pfad in Nacht verhängte Weite. Dein Schritt ist wie ein fremder Traum an meiner Seite, Nun rieseln weiße Flocken unsere Sehnsucht ein.